Heute ist der 5. Dezember und wir öffnen Türchen Nummer 5 in unserem Naturally Pam Adventskalender. Wo ist denn Türchen Nummer 5? Es ist immer wieder eine neue Suche, ich habe es gefunden. Türchen Nummer 5. Daily Reflection. What made you happy today? Something you will do better tomorrow? Schreibt das ja gerne mal in die Kommentare. Oat Bar Dark and White. Den muss ich direkt probieren. Ich habe so Lust auf Schokolade jetzt. Falls du dieses Türchen auch hast, dann essen wir den jetzt gemeinsam. Wow. Oh, der riecht gut. Cheers. Boah, guck mal hier. Das fette weiße Schokoladenstückchen. Boah, der ist richtig gut. Total soft. Was ist das für eine Butter? I like it. Dann guten Appetit und wir sehen uns morgen wieder für Türchen Nummer 6.